Ihr Lieben, heute lesen wir Ich hab dich einfach so lieb von Noris Kern vom Oettinger Verlag. Polo, der kleine Eisbär, ist ganz allein draußen auf dem Packeis. Er will fischen und hat ein Loch in das Eis gebohrt. Da kommt ein Karibu vorbei. Das Wasser ist doch eiskalt, sagt das Karibu. Du wirst dich erkälten und deine Mama macht sich bestimmt Sorgen um dich. Jede Mama, die ihr Kind von ganzem Herzen lieb hat, macht sich Sorgen um ihr Kind. Polo staunt. Wie soll das denn gehen, wenn seine Mama ihn mit ihrem Herzen lieb hat? Und ich dachte, sie hat mich einfach so lieb, sagt er und macht sich sofort auf den Weg nach Hause, um seine Mama zu fragen. Unterwegs trifft er seinen Freund Pingi, den Pinguin. Du kommst gerade richtig, sagt Polo. Ich muss dich nämlich was fragen. Ich möchte wissen, wie dich deine Mama lieb hat. Hat sie dich von ganzem Herzen lieb? Pingi überlegt. Er stellt sich vor, wie seine Mama ihn unter ihren Flügeln schön warm und trocken hält. Meine Mama, sagt Pingi, hat mich mit ihren Flügeln lieb. Eine Weile später trifft Polo die kleine Robbe Felix. Hör mal, fragt er, kannst du mir sagen, wie dich deine Mama lieb hat? Na klar, antwortet Felix. Sie hat mich immer mit ihren Flossen lieb und wetten, dass das am allergemütlichsten ist. Polo ist ganz durcheinander. Er geht weiter und entdeckt Viktor, den kleinen Polarwolf. Hallo Viktor, sagt Polo. Gut, dass ich dich treffe. Erzählst du mir, wie deine Mama dich lieb hat? Viktor ist ziemlich überrascht. Das ist ja eine komische Frage, sagt er. Aber wenn du es unbedingt wissen willst, meine Mama knabbert gern an mir. Also hat sie mich mit ihren Zähnen lieb. Guck mal so. Jetzt hat Polo es eilig, zu seiner Mama zu kommen. Pingi, der kleine Pinguin, Felix, die kleine Robbe und Viktor, der kleine Polarwolf, kommen mit. Endlich ist Polo bei seiner Mama. Glücklich kuschelt er sich an sie. Dein Fell ist so weich, sagt Polo. Heißt das, dass du mich mit deinem Fell lieb hast? Ich hab dich mit meinem Fell und mit meinem ganzen Körper lieb, antwortet sie. Mit deinem ganzen Körper? Fragt Polo. Das verstehe ich nicht. Na, zum Beispiel mit meinen Augen. Mit deinen Augen? Aber ja, siehst du denn nicht, wie meine Augen leuchten, wenn ich dich kommen sehe? Stimmt, die leuchten ganz warm. Und deine Nase, die leuchtet auch. Hast du mich denn auch mit deiner Nase lieb? Natürlich, wenn du dich an mich kuschelst, finde ich, dass du mächtig gut riechst. Und hast du mich auch mit deinem Maul lieb? Ich knabber furchtbar gern an dir. Und mit deinen Pfoten? Ich kann gar nicht genug davon kriegen, dich zu kitzeln und zu kraulen. Und vergiss meinen Rücken nicht und meinen Bauch. Ich hab dich einfach von ganzem Herzen lieb. Polo schmiegt sich noch enger an seine Mama. Das war ein ziemlich langer Tag und nun ist er müde. Weißt du, Mama, sagt er plötzlich, ich hab dich auch im Schlaf lieb. Wenn ich schlafe, träume ich nämlich von dir. Polos Augenlider sind schon ganz schwer und gleich darauf ist er eingeschlafen. Wie schön, denkt seine Mama, wenn man jemanden lieb hat und man weiß, dass der andere einen auch lieb hat. Vielen Dank fürs Zuhören.